Leute, willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wie ihr seht, stehe ich hier in der Küche und die Pfanne ist hier und wir kochen heute Kuhleber und guckt das Video bis zum Ende an. Lasst einen Daumen nach oben da und abonniert. Zuerst packen wir Öl in die Pfanne. Eine Tasse Öl für 1 Kilo Leber. Das ist 1 Kilo Leber und Tomaten. Wenn das Öl bereits warm ist, packen wir den Leber dazu und warten dann 1 Minute lang. Und jetzt packen wir den Leber Schritt für Schritt rein. Jetzt haben wir bereits den Leber reingepackt und jetzt lassen wir den Deckel für 1 Minute drauf. Wenn die Minute vorbei ist, nehmen wir den Löffel und rühren das Ganze schön durch. Jetzt ein halber Löffel Salz, eine Prise Salz. Jetzt schön kräftig verrühren. Für 5 Minuten. Jetzt holen wir den Deckel raus und packen die Tomaten und Chili dazu. Und dazu noch die Gewürze. Und das ja das.
jetzt für 3 Minuten den Deckel drauf. Jetzt gucken wir, wie es geworden ist. Jetzt müssen wir die Tomaten klopfen, damit die halt nicht so groß werden, sondern klein. Ja. Jetzt noch mal für 2 Minuten den Deckel drauf. Ihr könnt hier sehen, das Wasser ist getrocknet und hier das Öl ist oben drauf. Und unser Streetfood Curry, Leber Kuh Curry ist fertig und jetzt können wir es genießen. Yep. Und jetzt packen wir es in einen Teller. Jetzt unser fertiges Leber. Lasst einen Daumen hoch da und danke für das Video anschauen. Abonniert unten den Kanal und tschüss, wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!